nach Dortmund über Ingolstadt, Abfahrt ursprünglich 16:15 Uhr. Wagen erster Klasse heute an der Spitze und in der Mitte des Zuges. 189 nach Innsbruck über Kufstein, Abfahrt 17:31 Uhr. Für 1 Euro. Sind voll egal. Gleis 11, Einfahrt RB nach Mühldorf über Markt Schwaben, Abfahrt 17:07 Uhr. Show ist ja nicht alles. Die Modelle sind auch gut. Willst du was trinken oder was essen? Gleis 21, Einfahrt RE nach Ingolstadt über Pfaffenhofen, Abfahrt. Gleis